Vamos retornando. Wir sind zurück. Nós vamos fazer agora uma descrição de Paulo e Abigail. Wir werden jetzt eine Beschreibung von Paulus und Abigail machen. Emmanuel apresenta Paulo assim: o jovem Saulo apresentava toda a vivacidade de um homem solteiro, bordejando os seus 30 anos, na fisionomia cheia de virilidade e máscula beleza. Os traços israelitas fixavam-se particularmente nos olhos profundos e percussientes, próprios dos temperamentos apaixonados e indomáveis, ricos de agudeza e resolução. Trajando a túnica do patriciato, falava de preferência o grego, a que se afeiçoara na cidade natal, ao convívio de mestres bem-amados, trabalhados pelas escolas de Atenas e Alexandria. Ich werde die gleiche Passage jetzt auf Deutsch lesen. Der junge Saulus hat alle Lebendigkeit eines ledigen Mannes mit seinen 30 Jahren, in voller Virilität und männlicher Schönheit im Gesicht. Die israelischen Gesichtszüge, aber seine tiefen und durchdringenden Augen waren besonders betont. Typisch vom leidenschaftlichen und unbeugsamen Temperament. Er trug das Gewand der Patrizier und sprach vorzugsweise Griechisch, die Sprache, die er gelernt und geliebt hatte in seiner Heimatstadt. In dem Zusammenleben mit geliebten Meistern aus den Schulen von Athen und Alexandria. Abigail, na candidez dos seus 18 anos, era um gracioso resumo de todos os encantos das mulheres de sua raça. Os cabelos sedosos caíam-lhe em anéis caprichosos sobre os ombros, emoldurando-lhe o rosto atraente, num conjunto harmonioso de simpatia e beleza. No entanto, o que mais impressionava no seu talhe esbelto de menina e moça eram os olhos profundamente negros, nos quais intensa vibração interior parecia falar dos mais elevados mistérios do amor e da vida. Ich werde gerade die gleiche Passage auf Deutsch lesen. Abigail, in der Ehrlichkeit ihrer 18 Jahre, war eine grandiose Zusammenfassung aller Schönheit der Frauen ihrer Abstammung. Die seidige Haare fiel ihr in schönen Strähnen an den Schultern und umhüllte ihr attraktives Gesicht eine harmonische Reihe von Freundlichkeit und Schönheit. Jedoch, was am meisten beeindruckend, auf ihre schlanke Figur des Kindes und gleichzeitig Mädchen waren die tiefschwarzen Augen, in denen starke innere Vibrationen schienen zu sprechen über die höheren Mysterien der Liebe und des Lebens. Há uma passagem no texto bíblico que diz assim: Es gibt eine Passage in der Bibel, die sagt so: não separeis o homem o que Deus juntou. Wir sollten nicht trennen, was Gott zusammengefügt hat. E as pessoas imaginam que esse texto está falando apenas sobre casamento. Und die Menschen sich vorstellen, dass diese Passage, dieses Text, spricht nur über die Ehe. E durante muito tempo esse texto foi interpretado de um modo fanático. Und für eine lange Zeit leider wurde dieser Text von einer fanatischen Art und Weise interpretiert. O que levou Kardec a escrever um texto sobre o divórcio. Und das war das Resultat, dass Kardec hat einen Text über die Scheidung geschrieben. Mas esse texto não está falando sobre casamento. Aber dieser Text spricht nicht über die Ehe. Esse texto está falando sobre vínculos estabelecidos por Deus.
Diesen Text spricht über Verbundenheit, die sind von Gott gegeben. Sobre coisas que Deus colocou junto na nossa vida Über Sachen, dass Gott hat uns zusammenzugefügt in unser Leben e que nós temos que tomar muito cuidado para não separar. und wir sollten sehr vorsichtig sein, um diese Sache nicht zu trennen. Eu vou tentar explicar isso com bastante calma. Ich werde versuchen, das erklären mit großer Mühe. Um dos maiores desafios do Evangelho foi para o mancebo rico, o jovem rico. Eine von den größten Herausforderungen des Evangeliums war für den reichen Mann. Jesus perguntou para ele se ele seguia os mandamentos. Jesus hat ihn nachgefragt, ob die 10 Gebote gefolgt habe. Então ele diz que seguia desde a sua infância. Und dann hat gesagt, dass hatte die 10 Gebote geachtet seit seiner Kinderheit. Então Jesus propõe um desafio para ele. Und dann Jesus macht eine Herausforderung für ihn. Abre mão de todos os seus recursos. Lass alles seine Eigentum E vem me seguir. und folg mir. Não é que Jesus estivesse condenando ter coisas. Es ist nicht, dass Jesus hat gesagt, dass wir die Sachen nicht dürfen können. Não é esse o problema. Das ist nicht das Problem. O problema é quando você tem condições, tem recursos, Das Problem ist, wenn wir Konditionen und Ressourcen haben e você começa a separar aquelas coisas que Deus juntou. und wir fangen an zu trennen, die Sachen, dass Gott zusammengefügt hat. Esse é o desafio. Das ist die Herausforderung. Porque quando você não tem possibilidades, você não tem condições, Weil wenn wir keine Möglichkeiten, keine Konditionen haben, você aceita as determinações de Deus. wir akzeptiert Gottes Willen. Quando você tem muitas possibilidades, Wenn wir haben zu viele Möglichkeiten, você pode se perder. wir können uns verlieren. O que aconteceu com Paulo? Was mit Paulo passiert, Foi colocado ao lado dele wurde an seine Seite gestellt. uma noiva chamada Abigail. Eine Verlorerin namens Abigail. Ela tinha a função de auxiliá-lo. Sie hatte die Funktion, Paulus zu unterstützen. Ele também recebeu um cunhado Hat auch eine Schwager bekommen, muito especial. sehr speziell. Ele se chamava Estevão. Wurde Stephanus genannt. E ele também recebeu um mestre muito sábio. Und hat auch eine sehr weise Meister bekommen. A Abigail era um freio. Abigail war wie eine Bremse. Gamaliel também era um freio para Paulo. Gamaliel war auch eine Bremse für Paulo. Porque Paulo era muito ansioso. Weil Paulo war sehr aufgeregt. Era um temperamento muito forte. Hat ein sehr starkes Temperament. E quando ele queria uma coisa, ele passava em cima de todo mundo. Wenn möchte gern etwas haben, ist durchgefahren. Então a bondade divina coloca um Gamaliel para ser o seu mestre, o seu mentor. Und dann die göttliche Barmherzigkeit hat ihm Gamaliels als seinen Mentor gegeben. Então Deus juntou um tanto de coisas. Und dann Gott hat viele Sachen zusammengefügt. Várias pessoas foram reunidas ao redor dele. Viele Personen waren um ihn herum. E sabe o que ele fez? Ele afastou as pessoas. Und wissen Sie, was gemacht hat? Hat diese Personen weggeschickt. Ele começou a perseguir até matar o seu cunhado. Hat angefangen, diese Menschen zu verfolgen, bis seine Schwager umgebracht hat. Ele terminou o noivado.
hat die Verlobung beendet. Ele rompeu, cortou relacionamentos com seu mestre. Hat die Freundschaft mit seinem Meister auch gestoppt, beendet. Ele se esqueceu daquele mandamento. Hat das Gebot vergessen. Não separeis o que Deus juntou. Wir sollten nicht trennen, was Gott zusammengefügt hat. As pessoas que estão na nossa vida são as pessoas necessárias. Die Menschen, die wir in unserem Leben haben, sind die notwendigen Menschen. Para o nosso crescimento espiritual. Zu unserer spirituellen Entwicklung. Elas chegam. Sie sind gekommen. E elas vão embora. Und sie gehen weg. Quando Deus determinar. Wenn Gott das sagt. Então, se nós começamos a nos movimentar demais, und wenn wir anfangen, uns sehr schnell zu bewegen, nós podemos alterar uma programação espiritual. Wir können eine spirituelle Programmierung ändern. Você pode fazer isso. Wir können das selbstverständlich machen. É o seu livre-arbítrio. Es ist unser freier Willen. Pode fazer. Wir können das Mas machen. vai ficar mais difícil. Aber es wäre schwierig werden. Paulo fez isso. Paulo hat das getan. A vida dele não precisava ser tão difícil. Sein Leben sollte nicht so schwierig sein. Ele não precisava se transformar num perseguidor de cristãos. Sollte nicht ein Christenverfolger werden. Isso não estava na programação dele. Das war nicht in seiner Programmierung. Ele não precisava se afastar da noiva. Sollte nicht weggehen von seiner Verlobten. Mas então ele começa a fazer todas essas coisas. Aber dann macht alle diese Sachen. E aí Jesus o procura às portas de Damasco. Und dann Jesus sucht nach ihm auf die Tore von Damaskus. E quando Jesus, vamos ler aquela passagem. Quando Jesus conversa com ele, Und wenn Jesus mit ihm spricht, Jesus compara ele a um cavalo bravo. Jesus macht eine Vergleichung zu einer sehr wilde Pferde. Eu venho de Minas Gerais. Ich komme aus Minas Gerais. Em Minas Gerais é comum a gente termos aquelas mulas. In Minas Gerais haben wir diese Esel. E as mulas, às vezes, elas param. Und ab und zu sie stoppen. E você empurra ela por trás. Und wir versuchen sie von hinten nach vorn zu schieben. Ela não anda. Und sie bewegen sich nicht. E você puxa ela para frente. Und wir ziehen sie nach vorne. Ela não sai do lugar. Sie bewegt sich nicht. E ela fica ali parada. Sie bleibt stehen. E se você tentar fazer alguma coisa, ela começa a dar coice. Und wenn wir versuchen, etwas zu machen, sie fängt an, uns zurücktreten. Por que eu estou dizendo isso? Porque é exatamente isso que Jesus fala com Paulo. Und warum sage ich das alles? Weil das ist genau, was Jesus mit Paulus redet. Jesus diz para ele, é difícil para você ficar dando coice. Jesus sagt zu ihm, es ist sehr schwierig für dich, immer zu treten. Você está dando coice nos aguilhões, nos ferrinhos que eu estou colocando. Pequenos ferros, pequenos pedaços de ferro. Ihr treten an kleine Stücke von Eisen. Então Jesus tocava ele e falava, vai para cá, vem para cá, para a esquerda. Und dann Jesus hat ihn angefasst und hat, du sollst nach links gehen. E ele começava a dar coice. Und hat angefangen, wieder zurückzutreten. Essa é uma atitude espiritual perigosa. Das ist eine sehr gefährliche spirituelle Attitüde. Muito perigosa. Sehr gefährlich. Handlung. Sehr gefährliche Handlung. Porque você começa a desprezar a condução que vem do alto. Weil wir fangen an, diese Schwingung, die von hohe kommt, einfach zu vernachlässigen. Então a Rose vai ler o trecho em que Jesus chama Paulo. Okay. Auf dem Weg nach Damaskus, kurz vor der Stadt,
und strahlte ihm plötzlich ein Licht vom Himmel. Stürzte zu Boden und hört eine Stimme. Saulus, Saulus, warum verfolgst du mich? Wer bist du, Herr? Fragt Saulus. Die Stimme sagt, ich bin Jesus, den du verfolgst. Aber steh auf und gehe in die Stadt. Dort wirst du erfahren, was du tun sollst. Então, nós temos dois caminhos. Wir haben zwei verschiedene Wege. Algumas coisas dentro do nosso espírito Ein paar Sachen, die sind drin in unsere Geistwesen. elas são duras como rocha. Sie sind stark wie Steine. Elas precisam ser derretidas. Sie müssen geschmelzen werden. Você quer fogo ou água? Wir möchten gern Feuer oder Wasser. Essa é uma decisão pessoal. Das ist eine sehr persönliche Entscheidung. Se você quiser água, Wenn wir möchten gern Wasser haben, as coisas vão ser resolvidas com amor, die Sachen werden mit so viel Liebe erlösen, com doçura. Mit Zärtlichkeit. Tudo vai acontecendo e você vai ter sempre uma mão amiga te ajudando. Alles wird geschehen und wir werden immer eine freundliche Hand, die uns hilft. Vai ter sempre um conselho. Wir werden immer eine gute Rat bekommen. Alguém conversando com você, fique tranquilo. Jemand unterhalte sich mit dir und sagt, bleib ganz ruhig. Nós estamos com você. Wir sind mit dir. Fique firme. Bleib stark. Mas você pode escolher o fogo. Aber wir können auch den Feuer wählen. Não tem nenhum problema. Es gibt kein Problem. O fogo também é bom. Die Feuer ist auch gut. Mas dói. Aber es tut weh. E ele faz um trabalho mais bruto. Und es ist eine mehr brutale Arbeit. É apenas uma escolha. Es ist nur eine Entscheidung. Você quer suave ou quer bruto? Wir möchten gern einen ruhigen Weg oder einen starken Não Weg. tem problema, o trabalho vai ser feito. Es gibt keine Probleme, die Arbeit wird sowieso gemacht werden. Porque Deus não nos deu opção Weil Gott hat uns keine Optionen gegeben, de escolher. Eu não vou melhorar. um zu wählen. Ich werde mich nicht Eu vou verbessern. aposentar e vou continuar agora para a eternidade do jeito que eu sou. Ich gehe in Rente und dann kehre ich zurück für die Spiritualität, wie ich jetzt gerade bin. Impossível. Das ist unmöglich. Isso é impossível. Das ist unmöglich. Há um determinismo divino. Es gibt eine große Willen, Nós vamos melhorar eine große Gotteswillen, wir werden uns verbessern e vamos ser felizes. und wir werden glücklicher werden. Então, Paulo escolheu fogo. Und Paulo leider hat Feuer gewählt. Todos leem o livro Paulo Esteve e ficam impressionados. Allen lesen das Buch Paulus und Stephanus und sie sind sehr bewegt. E perguntam, nossa, nós hoje fazemos palestra. Und dann sie fragen, okay, heute wir halten Vorträge E as pessoas trazem um presente, um chocolate. und die Menschen bringen eine Geschenke, eine Schokolade. E Paulo terminava a palestra Und Paulus hat seinen Vortrag e as beendet pessoas também davam presentes para ele. und die Menschen haben auch Geschenke für ihn gebracht. Eram pedras bem grandes. Es waren leider sehr große Elas Steine. jogavam nele. Sie haben die Steine auf ihn geworfen. Mas foi ele que escolheu isso. Aber war selber, der hat das gewählt. Quem escolheu foi ele. Wer hat das gewählt, war Paulus. Essa foi a opção dele. Das war seine Entscheidung. Você pode escolher também. Wir können auch wählen. Não tem nenhum problema. Es gibt kein Problem. Fique à vontade. Wir können das machen. Ele, todo lugar que ia, saía perseguido. Jeden Platz, wo gegangen war, war immer verfolgt. Tudo porque ele perseguiu pessoas.
Das hat alles passiert, weil selber, Paulus, hat andere Menschen auch verfolgt. Então percebe como tudo ficou mais difícil? Und wir können merken, wie alles schwieriger wird. É por isso que Jesus nos ensina. Deswegen, Jesus lernt uns, não resistais ao mal. Wir sollten uns nicht zu dem Bösen eingehen. Aceita. Wir sollten das akzeptieren. É claro, não estou dizendo para você ficar aqui do lado da pessoa que está te ofendendo. Ja, es ist klar, ich sage nicht, dass du sollst in der Nähe von Menschen zu sein, die dich beleidigen. Dizendo para ela, me ofende, me ofende. Und wir sagen, okay, beleidige mich, beleidige mich. Não é isso. Es ist das nicht. Mas não resista. Aber wir sollten nicht erwidern. Deixa que a vida siga seu curso. Lass das Leben seine normale Kurs folgen. As coisas vão se harmonizar. Die Sachen werden harmonischer werden. Paulo não soube esperar. Paulo konnte einfach nicht warten. Ele acreditava Hat geglaubt, que ele estava no controle de tudo. dass an dem Befehl von alles war. Eu vou dizer uma coisa muito séria. Ich werde etwas sehr Seriöses jetzt sagen. Nós não estamos no controle de nada. Wir sind in der Befehl von gar nichts. De absolutamente nada. Absolut nichts. Então é preciso ter a humildade de aceitar. Und dann ist es notwendig, dass wir demütige sind, das zu akzeptieren. Poderes superiores estão nos conduzindo. Erhobene Macht führen uns. Então você faz o seu planejamento, faz a sua programação. Und dann wir machen unsere Programmierung. Mas toda vez que você programar algo, Aber jedes Mal, dass wir etwas programmieren, e programe bem programado. wir sollten das ganz gut A programmieren. Alemanha é uma lição nisso. Deutschland ist eine Lektion Da darüber. disciplina, da programação. Disziplin, Programmierung. Mas no final escreva, Aber am Ende sollten wir schreiben, tudo pode mudar. alles kann sich ändern. Aceite isso. Wir sollen das Você vai sofrer akzeptieren. menos. Wir werden weniger leiden. Paulo não aceitou. Paulo hat leider das nicht akzeptiert. Ele queria controlar tudo. Möchte gern alles kontrollieren. Ele queria controlar o pensamento das pessoas. Möchte gern sowieso die Gedanken anderer Menschen kontrollieren. Então ele chegava aqui perto da Rose Und dann war hier in der Nähe von Rose. e perguntava, o que você está pensando? Und dann hat man gefragt, was denkst du gerade? Está errado. Das ist falsch. Eu vou dizer o que você tem que pensar. Ich werde dir sagen, was du denken Você solltest. tem que pensar isso. Du sollst an das denken. É assim que você tem que fazer. Es ist in dieser Art und Weise, dass du sollst dich verhalten. Ele tentou fazer isso com Estevão. Hat versucht, das mit dem Stephanus machen. Ele chegou à loucura de dizer para Estevão, War so verrückt, dass hat zu Stephanus gesagt, eu vou levar você para o Sinédrio, ich werde dies zu Synedrium bringen. vou dar uma surra em você Ich werde dich geprügeln, para você pensar direito. sodass du richtige denken. A pergunta é, Deus faz isso? Und die Frage ist, mag das Gott? Não faz. Mag das nicht. E Deus é o Todo-Poderoso. Gott ist die Allmächtige. Ele não faz isso. Mag das nicht. Ele respeita. Respektiert. E Paulo queria controlar o sentimento das pessoas. Und Paulus möchte gern die Gefühle von anderen Menschen kontrollieren. E à medida que ele tentava fazer isso, Und in der Maßnahme, dass versucht, das zu schaffen, ele sofreu muito. Hat so viel gelitten. Mas o mais grave não foi isso. Und die schwierigste war das nicht. Você vai precisar de toda a sua energia
Wir werden alle unsere Energie brauchen, para cuidar de você. sodass wir uns besser kümmern. Você vai precisar de toda a energia do mundo Wir werden alle Energie dieser Welt brauchen, para melhorar você. sodass wir können uns verbessern. Se você gastar a sua energia com outro, Wenn wir unsere Energie mit den anderen verbrauchen, vai faltar. es wird uns fehlen. Então, Paulo não tinha mais energia para trabalhar ele mesmo. Paulo hat keine Energie mehr, sich selber zu arbeiten. Olha que coisa contraditória. Wir können sehen, dass das eine Paradox ist. Ele ficou tão preocupado em mudar Estevão, War so besorgt, dass sollte Stephanus ändern em dizer isso é certo, isso é errado, und zu sagen, das ist richtig, das ist falsch, que ele alterou a sua programação espiritual. dass hat seine eigene spirituelle Programmierung geändert. Ele não teve a atenção necessária com a sua própria vida. Hat nicht die notwendige Aufmerksamkeit mit seinem eigenen Leben gehabt. Esse é um risco Das ist ein Risiko, que todos nós encarnados corremos. die alle, die inkarniert sind, Estamos sujeitos. ja. Então é preciso concentração. Und dann es ist notwendig, uns zu konzentrieren. É preciso muita oração, Es ist notwendig, viel Gebeten, muita sintonia. viel Sintonie. Quando estivermos enfrentando problemas, Wenn wir Probleme haben, qualquer tipo de problema, egal welche Art und Weise von Problemen, escreva isso num papel e faça suas preces. wir sollten das in einem Blatt Papier schreiben und wir sollten unsere Gebete machen. Peça orientação, Wir sollten einfach nach Unterstützung nachfragen. peça conselhos. Wir sollten nach Raten nachfragen. Sabe o que vai acontecer? Wissen Sie, was ist passiert? Eles virão. Sie werden kommen. Virão da maneira mais surpreendente. Sie werden kommen von einer sehr überraschenden Weise. Você vai encontrar com alguém na rua Wir werden jemand auf die Straße treffen vai começar a falar do tempo, se está frio, se está calor. und wir werden reden über das Wetter. Es ist heiß, es ist kalt. E de repente a pessoa vai mudar de assunto Und plötzlich diese Person wird das Thema ändern e vai começar a falar sobre o que você precisa ouvir. und wird anfangen, wirklich zu reden, was wir wirklich brauchen. E depois que ela acabar de falar, Und wenn sie hat schon zum Schluss gekommen, a pessoa vai esquecer tudo, diese Person wird alles vergessen, porque ela foi tomada. weil sie wurde inspiriert. Ela falou, Sie hat einfach gesagt, ela foi um instrumento. sie war ein Instrument. Então, uma das coisas mais bonitas da vida de Paulo Eine von den schönsten Sachen im Leben von Paulus foi quando ele percebeu que estragou tudo. war, wenn hat gemerkt, dass hat alles falsch gemacht. Ele chegou à conclusão de que tudo se tornou muito mais complicado. Ist zu der Meinung angekommen, dass alles war sehr, sehr schwierig geworden. Mas sabe qual foi a frase de Jesus para ele? Aber wissen Sie, was Jesus zu ihm gesagt hat? Jesus perguntou para Paulo, Jesus hat Paulo nachgefragt. por quê? Warum? Essa é a grande pergunta. Das ist die große Frage. Por quê? Warum? E diante dessa pergunta, Und von dieser Frage, esse homem conseguiu se recuperar. dieser Mann hat sich verbessert. Ele perguntou, quem é você? Hat nachgefragt, wer bist du? Ele falou assim, eu sou Jesus. Ich bin Jesus. Sou a pessoa que você está perseguindo.
Ich bin die Person, das du verfolgst. Você não está me procurando? Du suchst nach mir. Você não está correndo atrás de mim? Du rennst nach mir. Aqui estou eu, Ich bin da, bem na sua frente. vor dir. Então ele teve a humildade Und dann hat den Mut gehabt, de não ficar parado na culpa, und nicht einfach mit den Schulden gestoppt zu werden. Ele poderia ficar tão envolvido nos erros Konnte so involviert in seine eigenen Fehler que bleiben não conseguiria fazer nada. und dann konnte überhaupt gar nichts mehr machen. Então vamos tomar muito cuidado com isso. Und dann wir sollten sehr, sehr vorsichtig sein. Quando nós dizemos, eu sou um espírito muito cheio de dívidas, Wenn wir sagen, ich bin ein Geistwesen mit zu vielen Schulden. eu tenho muitos defeitos, Ich habe viele Defekte. eu tenho muitos problemas. Ich habe viele Probleme. É isso mesmo. Das ist das alles richtig. Isso é verdade. Das ist Wahrheit. É por isso que você foi chamado, Deswegen wir sind gerufen, para trabalhar. zu arbeiten. Porque se você já fosse perfeito, Wenn wir schon vollkommen wären, você não estaria aqui. wir werden hier nicht sein. Ou você não estaria fazendo trabalho aqui. Wir werden keine Arbeit hier machen. Ou alguém já viu anjos dando palestras. Oder jemand hat schon gesehen, dass Engel einen Vortrag halten. Fazendo viagens. Reisen. Não, Nein, eles não precisam mais disso. sie brauchen das nicht mehr. Nós precisamos. Wir brauchen das. Então Paulo teve a coragem de seguir adiante. Und dann Paulo war genug mutig, weiterzugehen. Ele pergunta a Jesus, Senhor, o que queres que eu faça? Und dann fragt Jesus, Herr, was möchten Sie gern, dass ich mache? Mas a resposta foi maravilhosa. Aber die Antwort war wunderschön. Sabe o que Jesus respondeu? Wissen Sie, was Jesus gesagt hat? Entra na cidade Geh in die Stadt e espera. und warte. Eu não vou te dizer. Ich werde dir gar nichts sagen. Então, se você está esperando uma lista, Und dann, wenn wir warten auf eine Liste, escrita assim, número 1, você tem que fazer isso. Nummer 1, du sollst das machen. Número 2, o seu compromisso espiritual é esse. Nummer 2, seine spirituelle Kompromiss ist das. Não vai vir essa lista. Wir werden diese Liste nicht bekommen. Sabe por que ela não vai vir? Wissen Sie, warum wir Porque werden diese Liste nicht bekommen? Porque a vida é dinâmica. Weil das Leben hat seine eigene Dynamik. Tudo muda a cada segundo. Alle ändern sich in jeder Sekunde. Você pode ter vindo com uma programação espiritual. Wir konnten kommen mit einer spirituellen Programmierung Trabalhar ao lado de alguém. und neben jemand zu arbeiten, Mas esse alguém pode desistir. aber diese jemand kann auch absagen. Esse alguém pode abandonar a tarefa. Diese Menschen kann seine Aufgabe Você veio com a programação afetiva, seu marido ou sua esposa. Wir kommen mit einer affektiven Programmierung, ja, unsere Ehemänner, unsere Ehefrauen, Mas ele ou ela pode te abandonar. aber oder sie können sie verlassen. Tudo pode acontecer, Alles kann passieren, porque a programação é apenas um plano. weil die Programmierung, es ist nur ein Plan. Não existe garantia. Es gibt keine Garantie. É por isso que a encarnação é perigosa. Deswegen ist die Inkarnation sehr gefährlich. Tudo pode acontecer. Alles kann passieren. A cada dia tudo pode mudar. Jeden Tag kann alles sich ändern. Então nós precisamos estar conectados Und dann wir müssen verbindet sein e precisamos tomar uma decisão dentro do nosso coração. und wir sollten eine Entscheidung treffen drin in unsere Herzen. É por isso que a vida vai se revelando aos poucos. Es ist deswegen, dass das Leben zeigt sich allmählich.
Por isso que Jesus foi contando aos pouquinhos para Paulo o que ia acontecer. Deswegen hat Jesus ganz langsam zu Paulus gesagt, was wird geschehen. Tudo que acontece depende de muitas pessoas. Alles, was passiert, ist abhängig von vielen anderen Menschen. Tudo pode mudar. Alles kann sich ändern. Por isso temos que ter gratidão quando as coisas acontecem. Deswegen, wir sollten Dankbarkeit haben, wenn die Sachen passieren. Porque não tem garantia. Weil es gibt keine Garantie. Você pode voltar para o mundo espiritual. Wir können zu der spirituellen Welt zurückkehren. Uma situação 10 vezes pior. In eine Situation 10-mal schwieriger als vorher. Mas você pode voltar. Aber wir können zurückkehren. Numa situação 10 vezes melhor. In eine 10-mal bessere Situation. Então, prepare para o imprevisível. Dann wir sollen uns vorbereiten für unvorhersehbar. A encarnação é assim. Die Inkarnation ist so. Se você tem alguma dúvida sobre isso, Wenn wir einen Zweifel darüber haben, leia sobre a vida de Chico Xavier. wir sollten das Leben von Chico Xavier nachlesen. Quanta coisa aconteceu no caminho. Viele Sachen auf dem Weg passieren. Quantas pessoas abandonaram. Viele Menschen haben Chico einfach verlassen. Quantas pessoas que vieram para ficar ao lado dele trabalhando. Wie viele Menschen sind gekommen, an seiner Seite zu arbeiten E foram embora. und haben trotzdem ihn verlassen. Quantas pessoas que tinham a tarefa de tornar mais fácil. Viele Menschen haben die Aufgabe, die Sachen ihm zu erleichtern. E tornaram a vida dele 10 vezes mais difícil. Und haben leider sein Leben 10-mal schwieriger gemacht. Como você acha que essas pessoas estão hoje? Und wir können uns vorstellen, wie diese Personen heute sind. Hoje que elas estão no mundo espiritual. Heute, dass diese Personen in die spirituelle Welt sind. Olhando a oportunidade que elas tiveram. Und dann sie schauen nach der Gelegenheit, dass sie verloren haben. Como você acha que elas se sentem? Kannst du dir vorstellen, wie sie sich fühlen? O pior sentimento que um espírito pode ter. Es ist das schlimmste Gefühl, das ein Geistwesen fühlen kann. Perder a oportunidade. Die Gelegenheit, die verloren ist. Porque vocês acham que elas vão ter outra oportunidade? Weil sie denken, dass sie werden eine andere Gelegenheit Acha que na bekommen. próxima encarnação o Chico vai voltar? Denken Sie, dass in der nächsten Inkarnation Chico Xavier wieder hier mit uns sein? Não vai. Es wird das nicht passieren. Nada vai ser igual. Nichts wird genauso sein, wie es vorher war. Então os espíritos não se cansam de dizer. Und dann die Geistwesen sagen immer, Fica quieto. bleib ganz ruhig. Aceita o que Deus está mandando para você. Akzeptiere, was Gott dir schickt. Concentra no seu dever. Ja? Konzentriere sich in seine Aufgabe. Fica olhando para o bem, para a bondade. Schaue nach dem Güte des Volltuenden Esquece tudo mais. und vergesst die anderen Sachen, Porque a oportunidade é preciosa. weil die Gelegenheit ist sehr preciös, sehr important. E Paulo entendeu isso. Und Paulus hat das verstanden. Por isso ele perguntou: Warum? Hat nachgefragt, Senhor, o que queres que eu faça? Herr, was möchten Sie gern, dass ich tue? E à medida que Jesus ia falando, Und wenn Jesus mit ihm gesprochen hat, ele aceitava. hat das akzeptiert. Há um episódio que eu vou contar, é o último. Das ist eine Episode, das ich werde sagen, das ist die letzte. O sonho de Paulo era visitar a cidade de Roma. Denn Paulus Traum war, einen Besuch in die Stadt Rom machen zu dürfen. E ele conseguiu uma oportunidade de fazer isso. Und hatte eine Gelegenheit, das zu machen. A mala já estava pronta.
Die Gepäck war schon gemacht, o navio estava preparado den Schiff war schon vorbereitet e ele já estava pensando na cidade. und denkt die ganze Zeit in die Stadt. Ele chegou a rir como uma criança. Und hat gelacht wie ein kleines Kind. Então ele recebe uma carta. Und dann bekommt eine Briefe. Era uma carta do apóstolo Tiago. Es war eine Briefe von der Apostel Tiagus. O problema é que ele não conversava com Tiago. Das Problem, hat sich nicht ganz gut verstanden mit Tiago. Imaginem dois apóstolos que não conversavam um com o outro. Können Sie sich vorstellen, zwei Apostel, die haben sich nicht miteinander unterhalten. E o apóstolo pedia que ele fosse à cidade de Jerusalém. Und den Apostel hat ihn gebeten, nach Jerusalem zu kommen. E ele pensou, Und dann hat nachgedacht, eu não vou. ich gehe nicht. Eu nem gosto dele. Ich mag ihn nicht. Ele também não gosta de mim. Mag mich auch nicht. O que eu vou fazer lá? Was werde ich dort tun? Isso é perda de tempo. Ich werde meine Zeit verlieren. Então o que ele poderia ter feito? Und dann, was konnte machen? Ele poderia ter comprometido. Konnte Comprometido a sua vida. Konnte seine Leben schwer machen. Porque ele tinha recursos para não ir. Weil hat Möglichkeiten, dort nicht zu gehen. O maior teste da nossa vida é quando você pode sair. Die großen Test unseres Lebens ist, wenn wir die Möglichkeit haben, wegzugehen. Esse é o teste verdadeiro. Das ist die wahren Test. Então sabe o que Paulo fez? Und dann wissen Sie, was Paulus gemacht hat? Abriu o evangelho. Hat das Evangelium Você, geöffnet. eu não vou tomar uma decisão sozinho. Ich werde keine Entscheidung allein treffen. E isso é a coisa mais maravilhosa que ele fez. Und das ist die wunderschöne Sache, dass gemacht hat. É porque nós precisamos entender Weil wir müssen verstehen, que tudo que nós já conquistamos dass alles, das wir haben schon gehabt, no nosso espírito, erhoben in unserem Geist, nos trouxe até onde nós estamos. hat uns gebracht, wo wir jetzt gerade sind. E se nós quisermos avançar, Und wenn wir möchten Fortschritt temos que machen, aprender coisas novas. wir müssen neue Sachen lernen. Temos que aprender outras habilidades. Wir müssen andere Fähigkeiten lernen. Então ele abriu o texto e adivinha qual versículo que caiu para ele? Und dann hat den Test geöffnet und hat einen Versen gesehen. Concilia-te com o teu adversário. Ja, Faz as pazes. Versonnen sich mit deinen Feinden. Porque o nosso adversário Warum unsere Feinde? é a pessoa mais importante. Ist die wichtige Person. É ela que nos prende. Es sieht uns fängt. É uma algema. Es ist wie eine Handschelle. A chave da algema é o perdão. Den Schlüssel von dieser Handschellen ist die Vergebung. Quando a gente resolve isso, Wenn wir das alles lösen, nós somos livres. wir sind frei. E ele voltou. Und hat zurückgegangen. Ist zurückgegangen. E ele sofreu tanto. Und hat viel gelitten. A primeira coisa que ele fez Die erste Sache, dass gemacht hat, foi conversar com Tiago e colocar tudo às claras. war sich mit Tiagus unterhalten und alle die Probleme, die sie miteinander haben, klären. Ele falou e Tiago também falou. Hat gesagt und Tiago hat auch gesagt. E ele se surpreendeu, Und dann war überrascht, porque ele ficava imaginando muitas coisas, weil hat viele Vorstellungen über Sachen gemacht, mas ele não sentou com Tiago para conversar. aber hat vorher sich nicht gesetzt mit Tiago, um darüber zu reden. Depois que ele resolveu o problema com Tiago, Denn hat seine Probleme mit Tiago erlöst. Jesus começou a organizar a viagem dele para Roma. Jesus hat angefangen, seine Reise nach Rom zu organisieren. Foi uma organização interessantíssima.
Es war eine sehr interessante Organisation. Não teria nenhum curso para ele. Es wird keine Kosten für ihn haben. Ele foi preso. Und war in der Gefängnis. E na prisão levariam ele para Roma. Und in der Gefängnis ist nach Rom gebracht. Então isso é muito interessante na vida. Und das ist sehr interessant im Leben. Acontecem coisas, você olha e fala, não é possível. Passieren Sachen, dass wir sagen, das darf nicht wahr sein. Deu tudo errado. Es ist alles falsch gegangen. Mas na verdade está dando tudo certo. Aber in der Tat, es ist alles richtig. É uma questão de tempo. Es ist eine Frage der Zeit. É só saber esperar. Wir müssen lernen zu warten. Por isso o lema de Paulo durante toda a sua vida, Und deswegen das Inspiração, Botschaft von Paulo während seines ganzes Leben, die Inspiration, foram 4 palavras. würden 4 Wörter, Só 4. nur 4. E eu gostaria de terminar com elas. Und ich möchte gerne mit diesen 4 Wörtern zu beenden. Ama, Liebe, trabalha, arbeite, espera warte, e perdoa. vergeben. Esse é o segredo Das ist die Geheimnis, para que tudo dê certo dass alles gut gegangen ist na sua programação espiritual. in unsere spirituelle Programmierung. Nós gostaríamos de abrir brevemente para algumas perguntas, Wir möchten gerne jetzt Zeit haben für ein paar Fragen. porque realmente hoje eu teria que ser bastante alemão. Heute ich muss sehr deutsch sein. 12h30 nós temos que ir para Munique. Ja, 12:30 Uhr müssen wir nach München fahren. Há notícias de que o Estevão e a Abigail, né? Que em outras encarnações já tiveram alguma coisa a ver com Saulo, ou com Paulo, ou porque alguma razão também os trouxe juntos, né, nessa... Ich werde eine Zusammenfassung von der Frage. Sie hat nachgefragt, ob Abigail und Stephanus vorher schon eine Verbindung mit Paulus in anderen Leben gehabt haben und sie sehen diese Unterstützung für Paulus in dieses Leben. Paulo, Estevão e Abigail são da mesma família espiritual. Paulus, Stephanus und Abigail gehören zu die gleiche spirituelle Familie. São espíritos profundamente ligados. Sind Geistwesen, die sehr verbunden miteinander sind. E Paulo já era um gigante. Paulo war schon ein großer Mann. Jesus chama ele de o vaso escolhido. Jesus ruft ihn das ausgewählte Gefäß. Então, isso é uma grande lição para todos nós. Das ist eine große Lektion für uns alle. A missão de Paulo Paulus Mission não poderia ser feita por Abigail. konnte nicht von Abigail gemacht werden. Uma pessoa com muita doçura, Eine Menschen, die so zärtlich war, com muito sentimento, mit so vielen com Gefühlen, muita ternura, mit so vielen não Zärtlichkeit. faria o que Paulo fez. Sie würde nicht in der Lage sein, und zu machen, was Paulus gemacht Então, hat. nós precisamos pensar. Und dann wir müssen nachdenken. Nós temos as características necessárias para viver a nossa vida. Wir haben die notwendige Fähigkeit, um unser Leben zu leben. Você é a melhor pessoa para viver a sua vida. Du bist die beste Person, um dein eigenes Leben zu führen. O que aconteceu com Paulo Was hat mit Paulus passiert? foi que ele perdeu o sentido. War das, hat sich auf dem Weg verloren. Ele esqueceu quem ele era. Hat einfach vergessen, wer war. E o que Jesus fez com ele Und was Jesus mit ihm gemacht hat, foi lembrá-lo, war einfach, ihn zu erinnern. fazer com que ele se recordasse Soll sich erinnern, quem você é verdadeiramente. wer wirklich war. Então, muitas pessoas
Und dann viele Menschen estão vivendo as suas encarnações, as suas vidas, leben ihre Inkarnationen in ihren Lebens num padrão espiritual muito abaixo do que elas têm condição de ser. in eine spirituelle Stufe niedrige im Vergleichen, was sie sein sollte, Porque estão seguindo multidões. weil sie folgen Menschen. Então elas dizem, eu faço isso porque todo mundo faz. Okay. Und dann sie sagen, ich mache das, weil alle Menschen das gleich machen. Eu penso assim porque todo mundo pensa. Ich denke in dieser Art und Weise, weil alle anderen Leute denken genauso. Então é como se você abrisse mão da sua vida, Es ist wie renunciasse à sua vida, wir unsere eigene Leben aufgeben, para que os outros vivessem ela para você. sodass die andere seine Leben für dich leben. Então é difícil ser um indivíduo. Es ist sehr schwierig, eine Menschen zu sein. É difícil você ser você. Es ist sehr schwierig, wenn wir sollten wir selber sein. Assumir o seu destino. Ja? Wir sollten unser Schicksal akzeptieren. Estevão via o potencial de Paulo. Stephanus hat alle Potenzial von Paulus erkannt. Abigail via o potencial de Paulo. Abigail genauso. Jesus enxergava. Jesus hat auch das alles gesehen. Quem não enxergava era ele. Wer hat das einfach nicht gemerkt? Quando Paulus ele- selber. Quando ele enxergou quem ele era, Wenn hat anerkannt, wenn wirklich war, ele se transformou num gigante. hat sich geändert in eine Então as gigantische pessoas, Menschen. ele se construiu com o tempo. Und dann hat sich mit der Zeit geändert. É como uma flor que desabrocha. Es ist wie eine Blume, die öffnet sich. Ela já está lá, mas precisa desabrochar. Sie ist schon doch, aber es braucht Zeit, wie sie sich öffnen. Por favor, eu gostaria de saber como eu faço para reconhecer quem eu sou, qual é o meu papel nessa encarnação, por onde eu devo seguir. Existem algumas coisas, alguns sinais que são enviados e que a gente deve ficar atento para perceber, né? Okay, die Frage ist, ich möchte ja wissen, wie kann ich erkennen, wer ich bin? Es gibt ein paar Signale, dass ich das merken kann. Was mache ich hier auf der Erde in meinem Leben? Existe. Es gibt. E o problema não são os sinais. Das Problem ist nicht die Signale. Eles vêm a todo momento. Sie kommen in jedem Moment. O que os espíritos nos dizem Was die Geistwesen uns sagen, é que precisa olhar para o nosso coração. dass wir müssen zu unseren Herzen schauen. Quando o seu coração pega fogo, Wenn unsere Herzen in Flammen sind, quando você sente aquela força dentro de você, wenn wir spüren diese Kraft in uns, é Deus falando. es ist Gott, die mit uns redet. E quando nós ficamos em dúvida, Wenn wir Zweifel haben, pequenas coisas começam a acontecer. kleine Sachen sind passieren. São coisas pequenas. Sind ganz kleine Sachen. Pessoas chegam e te falam coisas Menschen kommen zu uns und sagen Sachen. e aquilo começa a se repetir. Und das wiederholt sich. São avisos. Sie sind Warnungen. A questão é que Deus é muito sutil. Die Frage ist, dass Gott sehr subtil ist. Tudo é muito suave. Alles ist ganz ruhig. Por isso é preciso estar concentrado. Deswegen müssen wir uns konzentrieren E nós precisamos entender quais as oportunidades chegam. und wir müssen einfach zu verstehen, wenn diese Gelegenheiten da sind. É por isso que é importante concentrar no que está acontecendo.
Deswegen ist es sehr wichtig zu fokussieren, was im Moment passiert. Quando chega algo que realmente nós temos que fazer, Wenn es kommt zu uns, etwas, das wir wirklich machen müssen, o coração diz. den Herz sagt zu uns. É o coração. Es ist unser Herzen. Cuidado com a cabeça, Sei vorsichtig mit dem Kopf, porque a cabeça pensa 1000 coisas ao mesmo tempo. weil den Kopf denkt nach 1000 Sachen gleichzeitig. Se você ficar só pensando, Wenn wir nur nachdenken, você diz, não, eu devo ir. wir sagen, ich muss gehen. Não, não devo ir. Nein, ich gehe nicht. Não, eu vou amanhã. Ich gehe morgen. Não, vou agora. Nein, gehe ich jetzt. Não, vou daqui 2 dias. Nein, ich gehe in 2 Tagen. Isso tudo em 10 segundos. Und das alle in 10 Sekunden. O coração não é assim. Der Herz ist nicht so. O coração dá um sinal que é sentimento. Das Herz gibt uns eine Signale, die pur Gefühle ist. Francisco Cândido Xavier recebeu um poema de Alta de Souza. Francisco Cândido Xavier hat eine Gedicht von Alta de Souza bekommen E ela escreveu assim, simples. und sie hat ganz einfach geschrieben: Ouve o teu coração Hoch auf deinen Herz, em cada prece. in jedem Gebeten. Deus responde em ti mesmo. Gott gibt zu dir selbst die Antwort. Ele te esclarece. Erklärt dir No coração. in unsere Herzen. Então, quando nós vamos para a oração verdadeira, Und dann, wenn wir zu die wahren Gebeten uns widmen, a resposta vem. die Antwort kommt. Então, há 3 semanas eu aprendi uma coisa muito especial. Seit 3 Wochen habe ich etwas ganz Spezielles gelernt. Eu fui a Uberaba Ich war in Uberaba e encontrei com um senhor que conviveu com Chico Xavier. und ich habe mich getroffen mit einem Menschen, die hat damals mit Chico Xavier gelebt. E ele me ensinou uma coisa que eu fiquei um pouco desconfiado. Und hat mir etwas gelernt, dass ich war ein bisschen nachdenklich. Ele virou para mim e perguntou: você sabe mandar telegrama para Jesus? Kam zu mir und hat nachgefragt: Kannst du einen Telegramm zu Jesus senden? Eu falei: telegrama? Und ich habe gesagt: Telegramm? E qual correio vai entregar isso? Und welche Post wird das einfach weitergeben? Então ele tirou um papelzinho do bolso. Und dann hat ein kleines Stück Papier von seiner Hemdtasche gehabt. E lá estava como redige o telegrama. Und da war einfach geschrieben, wie können diese Telegramm schreiben. Era tão simples. Es war so einfach. Dizia assim: meu telegrama para Jesus. Es war so einfach, es war dort geschrieben: Mein Telegramm zu Jesus. E começava: meu querido mestre Jesus, Mein lieber Meister Jesus, Maria, Mãe Santíssima, Maria, unsere Mutter. porque o Chico falava que você deve pedir sempre para a mãe dele. Weil Chico hat immer gesagt, dass Porque wir a mãe- immer zu Maria A nachfragen. mãe tenta convencer. Weil die Mutter versucht, ihn zu überzeugen. Vocês sabem, um pedido de mãe. Wir wissen, ja, wenn eine Mutter Ele etwas falava: nachfragt, e querida Maria, ja, liebe Maria, este é o telegrama. E aí você põe seu nome. ja, dies ist das Telegramm und dann wir schreiben unsere Namen. E eu venho muito respeitosamente te pedir algo. Ich bitte Ihnen mit so viel Respekt. Meu pedido é... Meine Frage ist 2 pontos. doppelt. E aí você diz o que é. Und dann wir sagen, was wir möchten gern bitten. Isso é pouquinho. Não precisa escrever muito. Ganz kurz, wir sollten nicht so viel schreiben. E aí você finaliza. Und dann wir schließen. Eu agradeço desde já. Ich bedanke mich schon seit jetzt. E assina. Und dann wir unterschreiben. Eu olhei desconfiado para aquilo. Ich war total misstrauisch. Mas resolvi fazer. Aber
Ich habe mich entschieden, genauso das zu machen. Ontem à noite eu fiz um. Gestern Abend habe ich ein Telegramm gemacht. Era um telegrama para o Luiz e para a G. Es war ein Telegramm für Luiz und G. Era um pedido para os dois. Es war eine Bitte für beiden. E hoje, na conversa do café da manhã, Und heute, wir haben uns bei Frühstück unterhalten. veio a resposta. Ich habe die Antwort bekommen. E eu tenho feito esse telegrama há 2 semanas. Und ich mache diese Art und Weise von Telegram schon seit 2 Wochen. É impressionante. Es ist unglaublich. Mas eu vou dizer algo. Aber ich werde etwas sagen. Às vezes a resposta Ab und zu die Antwort é não. ist nein. E é importante aceitar isso. Und es ist wichtig, dass wir das akzeptieren. Porque imagine um pai que diga sempre sim para o filho. Weil wir können uns nicht vorstellen, einen Vater, der immer Ja zu seinem Sohn Isso sagt. não é sinal de amor. Das ist keine Signale von Liebe. Quem ama de verdade diz não. Wer wirklich liebt, ab und zu muss auch Nein sagen. E pode parecer muito simples, Es kann so einfach scheinen, mas o Chico dizia: aber Chico hat immer gesagt, as pessoas que têm o hábito da oração, die Menschen, die gewohnt sind zu beten, elas adquirem um poder sobrenatural. sie haben eine übernatürliche Macht. E é verdade. Und das ist Wahrheit. É a experiência que eu estou tendo. Das ist meine Erfahrung. Não tem como eu negar isso. Ich konnte das nicht. De fato, sempre vem a resposta. Tatsache, dass ich bekomme immer die Antwort. Sempre. Immer. Mas é preciso ficar atento. Aber wir müssen aufmerksam bleiben. Por exemplo, hoje eu tive uma resposta que foi uma conversa. Zum Beispiel heute habe ich eine Antwort, die war in einer Form von einer Unterhaltung. Se eu não tivesse escrito o telegrama, Wenn ich diese Telegramm nicht geschrieben hätte, eu ia achar que a conversa era uma conversa normal. ich werde einfach denken, dass diese Unterhaltung wäre eine normale Unterhaltung. Mas não era. Aber sie war es nicht. Era uma resposta ao meu telegrama. Es war eine Antwort zu meinem Telegramm. Acabou. Das ist vorbei. Vou pegar meu presente. Obrigado, viu?